Ihr seid super gut im Schätzen, dann ist Match to Match vielleicht genau das Richtige für euch. Julie, erklär mir doch mal, wie Match to Match funktioniert. Ja, gerne. Also, wir sind hier bei einem Spiel, wo wir verrückte bis zu lustige Fragen eigentlich am besten schätzen wollen. Wir wollen aber hier nicht überschätzen, unser Ballon nicht zum Platzen zu bringen. Das ist ein Spielaufbau für 3 Personen, aber gerne können wir es mal ein bisschen testen und sozusagen ein bisschen versuchen, wie es geht. Okay. Hier es sind deine Plättchen sozusagen, das sind deine Männchen, die du gleich setzt. Du bist grün und ich bin jetzt mal pink. Jetzt darfst du gerne mal 3 Ziffern sozusagen Okay, aufnehmen. Genau. Die darf ich aber... Genau, alles gut. Einfach aufziehen, einfach 3, genau, und in die Hand nehmen. Also 1, 2... Okay, ich habe 3 Stück. Genau. Ich hätte sie jetzt auf der Hand, ich habe nur eine Hand frei. Genau, ich mache genau das Gleiche. Und jetzt lesen wir uns erstmal die Fragen natürlich durch, weil die müssen wir jetzt möglichst gut beantworten. Okay. Dafür legen wir sozusagen auf den Nullen unsere Ziffern. Okay. Und wichtig zu beachten, Max, also wir dürfen hier nur höher schätzen und nicht niedriger. Also wenn ich schon eine hohe Zahl gelegt habe, du darfst jetzt nicht runtergehen von der Zahl. Okay? Okay, genau. Und das machen wir eben so lange, bis wir unsere 4 Plättchen hier sozusagen abgelegt haben. Wir haben nämlich 4 Versuche. Natürlich kannst du auch sagen, dass du mal einen aussetzt. Das ist aber eben ein bisschen tricky. Da hast du nämlich einen Versuch auf jeden Fall mal sozusagen nicht gemacht. Jedes Mal, wenn wir ein Plättchen ablegen, dürfen wir dann nochmal eins aufziehen und dann haben wir immer 3 in der Hand. Okay. Ich würde mal sagen, versuch's doch mal. Okay. Gerne irgendeine Frage, die du gerade willst. Nehmen wir mal die oberste, die wir jetzt hier haben. Also Buchstabenanzahl von Deutschlands längstem Ortsnamen. Okay, jetzt nehme ich ein Plättchen von hier und jetzt... Genau. Am besten eben, wie du jetzt denkst. Und dann legst du dir das sozusagen auf. Hier wären es zum Beispiel jetzt eine kleinere Dezimal. Wenn du zum Beispiel eine 5 auflegen, 50, 500, 5000, also wie du jetzt gerade denkst. Und ich darf darf immer nur später niedriger werden. Nee, immer höher, genau. Wir dürfen immer nur höher schätzen. Also beispielsweise, wenn du jetzt sagst 6 Buchstabenanzahlen oder du sagst 60 oder 600 oder 6000 und dann darf man das eben nur toppen. Man könnte jetzt hier keine 3 drauflegen. Man könnte aber die 3 hier hinlegen oder je nachdem. Dann mache ich jetzt und lege meine 3 mal hier hin. Okay, du sagst 30 Buchstaben und dann setzt du dein Plättchen sozusagen auf die Pumpe. Du hast da Luft reingepumpt in einen Luftballon. Ich sag, ja, könnte stimmen und setze jetzt mal, ich sag jetzt ein bisschen mehr, auf jeden Fall 35 und setze hier meine Antwort drauf. Und dann ziehe ich mir nochmal eben ein Plättchen, weil wir brauchen immer 3 in der Hand. Genau. Jetzt bist du wieder dran. Du kannst gerne bei der gleichen Frage weitermachen oder eine nächste nehmen. Nee, ich versuche das jetzt zu toppen und sage, das sind 38. Okay, also jetzt und eben dann immer drauflegen. Jetzt würde ich sagen, dass ich jetzt mal woanders weiter schätze, weil das wird mir jetzt ein bisschen knifflig. Ich will jetzt hier keine Punkte verlieren dabei und setze jetzt mal bei der Länge des Aberhits Mama Mia, sage ich mal in Sekunden, sind ich glaube bestimmt 200 Sekunden und setze hier mal meine Antwort. Das könnte leider auch stimmen, ne? Das ist schwierig. Okay, ich probiere mal. Was habe ich denn für Zahlen? Du hast mir schwer gemacht. Ich sag, der geht länger. Ich mache jetzt da eine 4 hin. Okay, dann setzt du jetzt deinen Vorschlag. Jetzt bin ich wieder dran. Oh, da habe ich jetzt ein bisschen Angst, muss ich ehrlich sagen. Ich glaube, scheiße. Ich glaube, ich gehe jetzt zu der nächsten Frage und sage, okay, wie viel Zentimeter ungefähr schrumpft denn der Eiffelturm bei Kälte? Erstens wusste ich gar nicht, dass er schrumpfen kann. Jetzt habe ich hier wieder meine 3. Ich sage, das sind auf jeden Fall 4 Zentimeter. Ich glaube, das sind deutlich mehr. Ich glaube, dass wenn das richtig kalt ist, dass das mehr ist. Ich sage, der wird... Achso, ich darf ja nur drunter, ne? Also immer drüber. Ah, okay. Nee, dann... Okay, also wenn es nur drüber ist... Also hier drauflegen oder hier drauflegen, also je nachdem. Ich sag, der wird fast 1 Meter kürzer. Boah, krass. Oh, also das... Der ist groß. Ja, das stimmt auch, ne? Also du hast jetzt deine letzte Stimme sozusagen abgelegt oder dein letztes Plättchen, du hast ja schon 4. Und jetzt bin ich mit meinem letzten dran. Ich glaube,
ich schätze jetzt hier mal weiter hier oben und sag, hier kommt sogar noch eine 4 davor und bin bei 48. Jetzt haben wir alles gelegt und was passiert jetzt? Jetzt drehen wir die Karten um, da sind nämlich die Antworten drauf und dann gucken wir mal, wer Punkte gewinnt oder vielleicht auch welche verliert. Oh, 26. Wir haben leider beide super falsch geschätzt. Aber du hast falscher geschätzt. Genau, ich war die Letzte, die am schlechtesten geschätzt hat und ich verliere jetzt sogar Punkte. Leider habe ich jetzt nur noch 2 Punkte von meinen 3. Du gehst aber jetzt leider komplett leer aus, also du kriegst jetzt gar keine Punkte. Aber besser als Minus. Besser als Minus, natürlich. Okay, jetzt beim nächsten. 215 Sekunden. Oh, Oha, das ist voll nah. das ist nah, aber immer noch überschätzt. Jetzt verlierst du leider Punkte. Weil ich drüber war. Ja, weil du der Letzte warst, der geschätzt hat. Also es geht immer darum, wer als Letztes sozusagen draufgetoppt hat. Du warst zu mutig bei der Frage. Aber es war knapp. Es war knapp. 2 Punkte kriegst du jetzt anstatt die 3. Und bei der letzten, Eiffelturm, sogar noch 15 Zentimeter. War mir wieder schlecht. Wir haben beide jetzt wieder hier, oh je. Und ich sag, hier wird fast 1 Meter. Ja, oh je, oh Mann. Also jetzt warst leider wieder du und du verlierst wieder einen Punkt. Jetzt wird eben mal geguckt, wie die Punktzahl ist. Natürlich habe ich hier ganz deutlich gewonnen mit meinen 2 Punkten. Aber ich meine, wir haben beide nur Minus gemacht. Wir sind beide jetzt nicht gut im Schätzen gewesen. Okay, aber war mal ein super Beispiel, dass wir das Spiel mal kennengelernt haben. Auf jeden Fall. Und es sind eben super lustige Fragen, die hier dabei sind und sehr viel Auswahl. Entweder man nimmt eben die weißen Fragen oder man kann auch die bunten Fragen hinten drauf nehmen und dann ist immer sozusagen die Antwort auf der anderen Seite. Also mega cool. Ja, voll, da geht auch einfach der Spielspaß ja gar nicht aus, wenn man so viele Fragen hat. Dann, Sehr cool. Sehr cool, ja. dann vielen Dank für die coole Spielererklärung. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch gerne ein Like und ein Abo da. Und ganz wichtig, aktiviert noch die Glocke, dann verpasst ihr nämlich keins dieser coolen Spielererklärungen, die wir hier machen. Dann sehen wir uns beim nächsten Video. Macht's gut. Ciao, ciao.